Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video, wieder mal live aus der Quarantäne. Bleiben Sie zu Hause. Zu Hause. Und es ist auch wieder mal Zeit geworden, wir müssen wieder ein bisschen auf TikToks reagieren. Wenn man auf Sachen reagiert, dann braucht man den absoluten Reaktionsboss von der Schweiz, nämlich der einzig wahre Maelo. Maelo, hörst du mich? Ja, ich höre dich tatsächlich. Ja, hallo, wie geht's dir? Mir geht's gut, dir? Ja, sehr gut, ja. Das ist wahnsinnig. Also wirklich wahnsinnig. Die Verzögerung ist schon gar nicht da. Also, Genau, merci vielmals, Maelo. Fangen wir an mit dem ersten TikTok. Das ist mein Bruder. Er ist nicht nur taub, sondern auch blind. Manchmal verläuft er sich. Du hebst verkehrt. Ich rede mit ihm in Zeichensprache. Blind tun, Michi Grind. Maelo, was sagst du dazu? Ich bin ein bisschen lost. Ich bin absolut lost. Ich habe die Hälfte nicht verstanden. Erstmal zu hoch für mich. Mein Brain, ich checke nicht. Tun, Michi Grind. Bereit? Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Und da ist der erste Punkt gekommen, wo ich meine Kopfhörer einmal abziehen muss. Ich weiss, die haben es mega gerne, wenn ich meine Kopfhörer abziehe. Der Familienvater Nummer 1 von der Schweiz, der Büssi. Hat einen neuen Job gefunden. TikTok. Nächste Deep Different Kollektion, der Hut drin, oder? Digga, es ist so lustig zum Aufnehmen, Alter. Wir hören uns immer so eine halbe Minute später. Aber let's go. Das ist für dich, Greta, du dumme Ohrenschnepfe! Was für ein Arschloch, ey. How dare you? Ladies, now put your hands up. Da ist sie, unsere TikTok-Göttin. Applaus für Sarah Leutenegger. Ja, ich weiß doch auch nicht, hey, was hat sie da von einem Outfit an? Also wirklich 11 von 10 das Outfit, also wirklich Baba. Up in the, up in the, up in the, up, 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 up in the club, just top, up, I'm doing my own little thing. Ja, die kennen es. Ich muss meine Tür zumachen, habe ich gemerkt, Alter. Während der Tür zutut, also wirklich Sarah, Legende von TikTok Schweiz. Boah, Alter, ich war fast ausgerutscht, Digga. Das wäre so ein geiler Move gewesen. Nein, auf jeden Fall Sarah Leutenegger. Auch von mir ein TikTok-Vorbild. Von mir auch. Habe ich mir noch gedacht. Myself. Gotta take the time to cut 'em off. I need help. I know how to make the girl go crazy when you treat her like your number one baby. Tschüss, Maelo. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao, ciao. Der Nattis Mutter ist absolute Legende. Auf TikTok, auf YouTube, überall. In der Schweizer Social Media Szene ist sie einfach on top. Und sie hat auch fast besser tanzt als Nati, von dem her. Nati. My heart just got stuck between these loops. Wie oft wird er dann oder dort sie mit den Videos rückwärts abspielen? Man weiß es nicht so genau. Hä? Ist das rückwärts gewesen? Alter Maelo, hure geiler Bulli, wollte ich noch sagen. Ja, wieso? Aha, ja, wirklich geil. Hast du den bei Root gekauft? Boah, was? Wie gruselig ist das denn? Stell dir vor, auf einmal. Das sieht ja aus wie eine riesige Spinne, dieser Storch, Alter. Hallo zusammen. Eine Minute Theorieunterricht von Fahrschule Strubhaar. Wir sind auf einer Nebenstraße, haben diese Situation. Das grüne Fahrzeug will runterfahren, das blaue links rüber und der rot will nur gerade. Was denkt ihr, wer hat Vortritt? Kurze Bedenkzeit für euch. Gut. Wer ist für den Grün? Ich bin fürs Grüne. Sorry, der ist es nicht. Welcher ist für den Rot? Ich bin für den Roten. Der ist es auch nicht. Wer ist denn für den Blau? Ich. Oh, der ist nicht. Ah. Es ist ein ungelöster Fall, wir müssen Handzeichen machen. Wem geben wir das Handzeichen? Zuerst an dem von links. Weil ich kann sagen, ich verzichte auf meinen Rechtsvortritt. Wir merken jetzt, ob's, jetzt haben wir aber einen noch von rechts. Auch den lassen wir durch. Und erst jetzt fahren wir. Hast du etwas gecheckt gehabt? Ich habe absolut gar nichts, 0, nichts verstanden. Auch schon die theoretische Prüfung, wenn die Fragen gekommen sind, dann bin ich immer so gewesen, ja, ich muss jetzt einfach ein bisschen Freestyle machen. Absolut nichts verstanden, aber Fahrschule, Strubhaar, Kuss geht raus, absolute TikTok-Legende. Nein, es ist nicht so, egal. Okay, ja. Nein, ist die andere Richtung, oder? Ah, ja. Ah, so. Ich glaube, sie ist die Einzige, die das so witzig gefunden hat. Ich weiss es auch nicht. My last made me feel like Er hat es noch nicht aufgegeben mit seinen rückwärts abgespielten Videos. Er macht es immer noch. Nee, ich hab's schon gedacht, hey, du hast mir dann nochmal so ein Video eingebaut. Also ganz ehrlich, das gibt's doch immer nicht. Saturday and Sunday. Wir machen jetzt ein TikTok-Video. Willst du es rückwärts machen? Ja. I would never try again, but when I saw you, I felt something I never felt. Come closer, I'll give you all my love. Hast du seinen Blick gesehen, Digga, am Schluss, Alter? Warte, wir müssen nochmal anschauen. Dieser Traumprinz sucht seine große Liebe. Es gibt niemanden, der so eine Elvis Presley Figur hat. Figur, genau, Figur wahrscheinlich. Es gibt niemanden, der so eine Elvis Presley Figur. Es gibt niemanden, der so eine Elvis Presley Frisur hat wie der Kilian. Das wollte ich sagen. Scheiße, ich soll scheissen, wo ist hier die Toilette? Ja, ich mag's nicht mehr verhauen, Scheiße. Das war eine seltene Aufnahme von Mark Galaxy, wenn ihr das WC sucht. I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama. Da muss ich jetzt geschwind eine Story dazu erzählen. Der, der hier sitzt, das ist der Mann von der Sarah Leutenegger. Und mit dem sind wir auf der Kreuzfahrt gesehen. Der Siech hat immer ein Bier in der Hand gehabt. Der hat sich so ein Paket gelöst, wo er hat können Free Alkohol bekommen. Der hat immer ein Bier in der Hand gehabt. Und das passt zu ihm, dass jetzt Sarah die Laundry muss machen von ihm. Weil er ist natürlich der ganz gechillte Hase. I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. I ain't your mama. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Es würde mich mal wundern, wie so der Alltag aussieht bei der Familie Leutenegger daheim. Dann sagt sie so, ey komm, wir machen ein TikTok, kannst du mal den Küchenschrank putzen? Und du hast ihm seinem Gesicht angesehen, dass er absolut keinen Bock hat auf das. Grüße an Lorenzo Leutenegger. Das war's an der Stelle auch komplett gewesen, von der wöchentlichen Cringe-Dosis TikTok. Maelo, wie hat's dir gefallen? Mir hat sehr gut gefallen, die TikToks, die du mir da rausgeholt hast, die haben mich unterhalten. Das eine mehr und das andere viel weniger, aber sympathisch. Man kann sich unterhalten. Und weil das noch nicht genug TikToks gewesen sind, haben wir auf dem Kanal von Maelo auch nochmal gleich viele TikToks angeschaut. Man kann nie genug davon bekommen. Vielleicht schon. Ja genau, bitte bei mir vorbei güchseln. Ja, danke für die Meldung hier nach Fribourg. Herzlichen Dank auch an den Außenreporter Milo Romani. Das ist gerade absolut cringe gewesen. Wir sehen uns beim nächsten Video. Geht nicht zu viel auf TikTok und schreibt der Sarah Leutenegger ein DM auf Instagram. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Peace.